Weiter. Jetzt, da ist diese, jetzt diese, diese, so, so. Jetzt die Strophe, dann jauchts mein Herz. Dann jauchts mein Herz, du großer, da ist auch großer Gott drin. Ja, ja. Großer Gott, du isst mir wohl, immer auf der ganzen Welt. Du großer Gott, du wirst zu meiner Welt gehen. Jetzt hast deine Welt gehabt, würde ich nur weh. Und jetzt nochmal, wenn ich... Nein, sobald ihr hierbleiben, sollte nicht allein hierbleiben. Denn der Gott ist immer hier. Wollt ihr nun die Tröste hören? Und jetzt kommt die Strophe, du großer Gott, nee, wenn ich die Welt betrachte. Wenn ich die Welt... Die Welt... Wenn du meine Welt gehabt... Ha, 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 ha... Ich kann nicht alleine weinen, denn die Tiere sind doch da, wie alle. Bitte macht die Tiere nicht tot, denn die sind lieber als die kleinen Eichhörnchen. Du lieber Gott, ich hab dich so geahnt. Und wie soll diese Strophe heißen? Die nächste Strophe muss heißen, sollte heißen, dann jauchzt mein Herz. Und wie soll die noch heißen? Und die soll noch heißen, dann, die soll noch heißen, ich liebe dich von ganzem Herzen. Und wie noch? Und ich lobe dich und ich verehre dich. Und wie soll die noch heißen? Wie schön, dass du mich geschaffen hast. Und wie schön, dass die Ströme lebendigen Wassers... Jetzt? Lustig? Ja. Jetzt ist die ganze Welt so schön mit Wasser gefahren. Jetzt brauchen wir, die Größen können. Die Kinder laufen auf die Kinderlein. Auf der Welt herum, bumm, bumm, bumm. Weil da, die war, die Kinderlein. Die schlafen jetzt, die lingen jetzt voran. Bumm, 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 bumm. Bravo. Fertig? Ich hatte die Knöpfe drin. Jetzt diese? Jetzt fertig, Lu? Ja, jetzt. Willst du erstmal einen Schluck Tee haben? Ja.